Nachdem ja nun schon unser neuer Bundespfaffe, Paternoster, Pater, Papst, Bischof, Erzbischof, ach Kanzler ist er, genau, ja, unser Bundeskanzler in München diese fulminante religiöse Ausschweifung hatte, da haben wir echt gedacht, Leute, das war jetzt die Krönung des bayerischen Wahlkampfes. Ja, nein, ist es nicht. Nein. Und es ist auch nicht die Krönung, dass sich die CSU, also der fränkische Kaiser, Markus Söder, jetzt eines Toten bemächtigt. Ja, also die CSU macht ja Werbung in Bayern mit dem verblichenen Franz Josef Strauß und seinen damaligen Aussagen. Den fällt ja selber nichts mehr ein. Die müssen jetzt tatsächlich schon den alten Franz Josef aus dem Grab holen, um Wahlkampf zu machen. Ich meine, er muss, Leute. Ihm bleibt ja nichts anderes übrig. Ne? Erstmal gibt er ein Heidengeld für seinen Wahlkampf aus und verteilt nette Geschenke. Dann spannt er sich bei den Freien Wählern auf eine Demo ein, damit er irgendwie die Wählerstimmen kriegen kann, bevor die wirklich zu den Konservativen gehen. Und anschließend, ja, was macht er dann? Versucht er händeringend von Freiheit, Meinungsfreiheit und Demokratie gegen das rot-grüne linke Moloch zu gehen. Wahnsinn. Der Markus Söder, der damals einer der ersten war, der Menschen gerne hinter einem Lappen versteckt haben wollte und der die Freiheit und Demokratie in der Corona-Zeit mit den Füßen getreten hat. Ich finde den Markus toll. Ich finde den fränkischen Kaiser klasse. Und weil das jetzt alles nichts mehr genützt hat und er immer noch in den Umfragen verliert und dass er mittlerweile so weit weg von der absoluten Mehrheit ist, wie die Erde vom Mond, ja, da muss er sich jetzt tatsächlich noch des letzten Mittels bemächtigen. Liebe Star Wars Fans, liebe Leute, liebe Fans von dem süßen kleinen Baby Yoda, ihr müsst jetzt ganz stark sein. Ihr müsst wirklich stark sein, weil ihr werdet es gleich hören. Baby Yoda leidet. Und das nicht ohne Grund. Schönen Montag. Wir verkörpern die helle Seite der Macht. Und deswegen wollen wir auch eine Menge erreichen für unser Bayern. Und möge die Macht mit euch sein.